The Darkness ist eine britische Rockband aus Louis Doft in der englischen Grafschaft Suffer. Die Band wurde im Jahre 2000 gegründet und drei Jahre später mit ihrem Debütalbum Permission Toland bekannt. Stil Die Kleidung der Band orientiert sich am Glamrock. Sänger Justin Hawkins tritt in Spandex-Anzügen mit Ausschnitten bis zum Bauchnabel auf. Die Musik der Band lässt sich als eine Mischung aus Hardrock und Glamrock bezeichnen. Einflüsse der Band sind AC, DC, Queen, LED, Zeppelin, Tennessee, Van Halen und Aerosmith. Das Auftreten und Gesangsverhalten von Justin Hawkins ist einerseits mit dem von Freddie Mercury, dem Sänger von Queen, zu vergleichen. Sein Gesang erinnert andererseits aber auch an Robert Smith von The Cure. Besonders auffällig ist seine Falsettstimme, die er entsprechend häufig als Stilmittel einsetzt. Justin und Dan Hawkins benutzen beide Lepore-Gitarren der Marke Gibson, die sie über Marsal spielen. Geschichte Dan Hawkins gründete die Band im Jahre 2000 mit dem Bassisten Frankie Powell-Line, den er in London kennengelernt hatte. Als Schlagzeuger stieß Ed Graham, ein alter Schulfreund, dann aus Loisdorf hinzu. Allerdings fehlte noch ein Sänger. Als Dan Hawkins dann zum Jahrtausendwechsel zurück in Norfolk war, fand er dort seinen Bruder Justin vor. Wie dieser zu Queens Bohemian Rhapsody sang und tanzte, ein Sänger war gefunden. Das Debütalbum Permission Toland erschien im Juli 2003 und verdrängte Beyoncé in der zweiten Woche auf Platz 2 der UK Charts. Diesen Erfolg verdankt die Gruppe vor allem dem stetigen Touren durch die Pubs von England. Auch waren sie als Vorband von Def Leppard, Miedloff und den Rolling Stones unterwegs. Bei den Britte Awards 2004 gewannen sie die Preise Beste britische Band, Beste britische Rockband und Bestes Album. 2005 stieg Frankie Powell-Line aus und wurde durch den ehemaligen Rodi Richie Edwards ersetzt. Am 25. November 2005 wurde das zweite Album One-Way-Ticket To Hell and Buck veröffentlicht. Die erste Single-Auskopplung One-Way-Ticket wurde am 11. November veröffentlicht. Mit dem neuen Album entfernten sich The Darkness etwas von den Einflüssen des ersten Albums und gingen mehr in die Richtung des sogenannten Bombast. Rock, der schon einst Queen zugeschrieben wurde. Am 11. Oktober 2006 berichtete die englische Boulevard-Zeitschrift RDSUN, dass Justin Hawkins die Band aufgrund von Alkohol- und Drogenproblemen verlassen hat. Die offizielle Website der Band zeigte bereits eine neue Formation und enthielt den Hinweis, dass demnächst eine neue Band unter neuem Namen starten würde. Am 14. März 2011 wurde bekannt gegeben, dass die Band in Originalbesetzung ein neues Album aufnehmen wird und auf dem Download-Festival auftreten wird, erschien das Album Hotcakes. Seit Mai 2015 spielt Rufo Stieger-Taylor, der Sohn des Queen-Drammers Roger Taylor, Schlagzeug. Stone Gods Am 10. Oktober 2007 veröffentlichte das Classic-Rock-Magazine einen Artikel über die Band Stone Gods, die drei Konzerte als Vorgruppe von Tennessee und Queensryche gespielt hatte. Es handelte sich um die ehemaligen Mitglieder von The Darkness ohne Justin Hawkins. Mittlerweile hat die Band zahlreiche Konzerte gespielt und delimitierte Single-EP Burn the Witch sowie das Album Silver Spoons und Amp Broken Boons veröffentlicht. Hot Leg Justin Hawkins gründete seine eigene Band unter dem Namen Hot Leg, mit der er bisher ein Album mit dem Titel Red Light Fever aufnahm. Die Musik erinnert zum Teil sehr stark an die von The Darkness. Derzeit bietet die Band auf ihrer offiziellen Homepage den Song Take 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 zum kostenlosen Download an. Diskografie Album 2003 Permission Toland 2005 One-Way-Ticket to Hell.denbuck 2012 Hotcakes 2015 Last of O.R.Kind Stone Gods 2008 Silver Spoons und Amp Broken Boons Singles 2003 Get Your Hands Off My Woman 2003 Grooving On Me 2003 I Believe In A Thing Called Love 2003 Christmas Time 2004 Love Is Only A Feeling 2005 One-Way-Ticket 2006 Is It Just Me 2006 Girlfriend 2012 Nothing's Gonna Stop Who Is 2012 Every Inch Of You 2012 Everybody Have A Good Time 2013 With A Woman 2015 Open Fire Oh My God Ever That Wind Was It Just Me Is There Is There